Findus? Ach, wo hat er sich denn jetzt wieder versteckt? Findus! Warum schreist du so? Ich habe überhaupt nichts versteckt. Oh, natürlich nicht. Und du hast bestimmt auch keine Marmeladenbrote genommen. Naja, genommen habe ich sie eigentlich nicht. Du hast sie wahrscheinlich nur probiert. Genau, ich habe sie ein bisschen probiert. Das ist doch gut, oder? Ja, das ist schon in Ordnung. Komm jetzt, Peterson, wir wollten doch zum Angeln gehen. Hörst du das, Findus? Was? Hör mal, wie ruhig es ist. Das ist perfekt. Genau wie es sein sollte, wenn man angeln geht. Ruhig, friedlich und still. Ja. Guten Morgen, Peterson. Du bist wohl der Erste. Ich baue hier nur schnell meine Sachen auf und dann können wir dich eintragen. Mich eintragen? Wofür? Na, für den Angelwettbewerb natürlich. Deshalb bist du doch hier, oder? Nein. Das heißt, angeln wollte ich schon, aber von einem Wettbewerb weiß ich nichts. Es gibt hübsche Preise zu gewinnen. Ach, ich mach mir nichts aus Preisen. Bist du sicher? Ich dachte immer, du wärst so ein begeisterter Angler. Tja, aber ich hab's lieber, wenn es ruhig und friedlich zugeht. Wir kommen morgen wieder her, Findus. Findus? Findus! Aber warum denn nicht? Weil ich gesagt habe, ich will nicht. Da sind mir zu viele Leute und es ist mir zu laut. Aber... Reden wir nicht mehr darüber. In Ordnung? Ich sage kein Wort. Gar nichts übers Angeln. Freut mich zu hören. Rein gar nichts. Auch nichts über den großen Korb. Voll mit leckeren Würstchen. Gut. Würstchen, die zum Anbeißen lecker aussehen. Die wir ganz leicht gewinnen könnten. Sogar katzenleicht. Findus? Ich hab doch gar nichts gesagt. Gustavsson auch noch. Der hat mir gerade noch gefehlt. Morgen, Peterson. Gehst du angeln? Ganz genau. Gehst du nicht in die falsche Richtung? Ach, meinst du? Ja. Zum Angelwettbewerb geht's doch... Da lang? Und du gehst aber... Da lang. Verstehe. Tja, ich merk schon, plemplem wie immer. Wir sehen uns nachher. Oh, nicht, wenn ich es verhindern kann. Hey, Peterson, vielleicht komme ich nachher mit meinem Preis bei dir vorbei. Preise, Preise, immer.